China, whom we missed through my sloth on the introduction. A long distance expert, but also good at the shorter distances. And we'll see what she's got lined up here. The first three go through directly to the final, and off they go. Nice clean start, no problems at all with this, but it's still a kilometer or so to go to the finishing line. Ja, oder jetzt noch 1850 Meter für die 8 Paddlerinnen, die gerade im C1 der Damen über die 1000 Meter gestartet wurden. Die Boote aus China, der Ukraine, Großbritannien, Ecuador, Moldau, Spanien, Kolumbien und Kanada sind unterwegs. Und gerade bei JC Grant aus Kanada kann man sehen, was ein Feriencamp alles anrichten kann. Denn da ging sie hin mit ihren Freundinnen und hatte nichts Böses im Sinn. Und zack, kam sie zurück und war Kanutin. Und das ist schon eine ganze Weile her. Und jetzt sehen wir, wohin es führt. Es führt direkt nach Duisburg auf die Wedau in den Vorlauf im C1 der Damen über 1000 Meter. Das also JC Grant auf Bahn 8. We've been asked to call JC Grant J Money. Fine by me. My money's on money. Let's see how she's getting on. There she is. JC Grant, aka J Money. The athlete formerly known as JC Grant is currently in third place at the split time after 250 meters. So still 750 to go. Li of China was leading the field at that stage ahead of Olena Tsihankova of Ukraine. Ja, groß im Bild im Moment ist Madison Ibet Velázquez Lopez aus Kolumbien gewesen. Jetzt aber hier, das ist, ja, wenn ich sie finde, Cristina Sotelo aus Spanien. Sie ist hier unterwegs auf der 6. Bahn in ihrem pinken Boot. Und sie wird jetzt ganz groß hier ins Bild genommen. Lange, kräftige Paddelschläge zeigen auch den Vorsprung vor ihrer Kontrahentin aus Ecuador. Auch wenn das von der Seite aufgenommen wird, sieht man doch die Unsicherheit jetzt auch bei Angulo aus Ecuador. Aber es ist noch genug Zeit. Noch nicht mal die Streckenhälfte ist erreicht für diese Athletinnen, die sich hier auf den Weg gemacht haben, erste, zweite oder dritte zu werden, um direkt ins Finale einzuziehen. Und jetzt kommt gleich eben diese 500-Meter-Marke. Well, some wonderful video footage here, not least, of course, for any coaches around the course. Something to show to your juniors. The flow of the boat in Lee's action that we've just been watching there, the upper trunk action and the arms, that's still letting a lead at the halfway stage and lead fairly comfortably, 4.5 seconds in it ahead of the Ukrainian canoeist in the lane next to her. So it's the two outside lanes at the moment leading the field. Genau, Bahn 1 und Bahn 8, die führen hier an. Das sind China und Kanada. Die beiden haben sich nach vorne geschoben bzw. mit nach vorne gesetzt. Ganz vorne ist auf jeden Fall Li aus China. Sie ging auch als Erste über die 500 Meter Zwischenzeitnahme. Das haben wir alle gut gesehen. Und jetzt in der Verfolgerposition ist Olenka Tsihankova aus der Ukraine. Die beiden jetzt im Bild, also die Chinesin und die Ukrainerin, gut zu sehen, eingefangen von der Kamera bei 500 Meter. Jetzt geht es stramm auf die letzten 300 Meter zu. Unverändert ist die Führung der Chinesin, aber jetzt auf der tribünenseitigen Bahn. Da ist JC Grant jetzt ganz heimlich, still und leise an sie herangekommen. Da werden wir gleich nochmal genau hinschauen, wer hier jetzt schließlich die Bugspitze vorne hat und wer dann noch auf diesem 3. Platz mit nach vorne kommt, der eben auch für die Teilnahme am Finale berechtigt. Quick interruption in the commentary with a call for the team leader of Angola. Team leader of Angola, se faz favor, we need you to go to the commission, the competition committee as soon as possible, please. The team leader of Angola to the competition committee, and Ali will look forward to your visit there. Back on the water, well, the action's happening on the inside and outside lanes. J Money, JC Grant of Canada and Li of China, they're miles apart, seen across the course. Have they got an eye on each other? They both know that 3 finalists go through. Best of the rest behind them, still the Ukrainian Olena Tsihankova. She's lost a little bit of pace off Canada and China. And then the field really starting to spread out quite significantly in a reverse arrow formation. So quite different to what one would expect to see later on in the competition, where the centre lanes are the fastest. Here it's the 2 outside lanes. A wonderful neck and neck battle all the way to the line.
Kurz vor dem Ziel ist es Kanada, JC Grant, die ihren Bug vorbeigeschoben hat an der Chinesin. Die kommen als Erste und Zweite ins Ziel und auf dem dritten Rang schiebt sich mit einer Bootslänge Vorsprung die Ukrainerin direkt ins Finale hinein und lässt damit die Spanierin Cristina Sutelo ins Halbfinale einziehen. Cristina Sutelo bringing up the rear there, just missing out on the leading 3 slots. It was Grant of Canada in 4:52.20, Li of China in 4:52, and Olena Shirankova of Ukraine through there directly to the A final. Spain, Great Britain, Moldova, Colombia, and Ecuador. Well, we'll see them again in action later on. And just a reminder of that call for the team leader of Angola, please, to go to the competition committee as soon as possible. The team leader of Angola required to come to the finishing tower.